An alle Schweizer oder Schweizerinnen. Schämt euch. Also ich schäme mich definitiv nicht. Schläft's eigentlich, oder was? Schämt euch für das, wo ihr wohnt, wo ihr lebt. Ja, schäm du dich, wo du lebst. Sicher nicht ich. Und dass euer Land so teuer ist. Ich hab mit Tränen bin ich ausgebrochen. Dann komm doch nicht da, wenn du es nicht leisten kannst. Was machen sie denn überhaupt hier, wenn sie kein Geld haben? 2 Tage, es sollte Urlaub sein, ja, es war ein Geburtstagsgeschenk. Es war ein Geburtstagsgeschenk für mich, weil ich 18 geworden bin, weil ich ein Kind war und jetzt bin ich 18. Ja, das interessiert mich doch einen feuchten Scheißdreck, ob sie 18 geworden sind. 500 € für 2 Tage Skifahren, obwohl ich eingeladen wurde, musste ich bezahlen. Also sie wurden eingeladen, aber mussten es selber bezahlen. Entschuldigung, was ist denn das für eine Einladung? Also wir Schweizer machen so eins eigentlich sicher nicht. Also wenn ich jemanden einlade, dann nimmt er vielleicht mal seine Cervelat selber mit, sein Grillfleisch, aber sicher nicht. Muss, wenn wir gehen Skifahren und ich sage, ich lade nicht, dann zahle ich doch diesen Scheißdreck und dann muss der doch nicht selber zahlen. Ja, völlig weich, nicht? Döner! 50 € für zwei Döner! Wie kann man so dreist sein und so unverschämt? 50 Steine für zwei Döner, jawohl. Also Entschuldigung, liebe Frau, aber ich habe jetzt hier noch nie einen Döner für 25 Franken gekauft. Ich weiss ja nicht, wo Sie Ihren Döner einnehmen. Was tun Sie da rein? Trüffel oder Gold? Goldplättchen oder was fressen Sie da? Das kann nicht sein, ne? Das ist eine Lüge, eine fertige Schweinerei. Das stimmt überhaupt nicht. Noch nie einen Kebab gesehen, der 25 Franken kostet. Ausser vielleicht bei meinem Wert ist der mit dem huere teuren Fleisch da, oder? Aber ich glaube jetzt nicht, dass Sie den gefressen haben. Dass ihr überhaupt noch aufwachen könnt und glücklich sein könnt in diesem teuren Land. Jawohl, wir können aufwachen und glücklich sein in diesem Land, weil auch unsere Löhne natürlich nicht so erbärmlich sind wie eure Löhne. Das ist ja völlig gleich, was Sie da unten haben, hä? Und dann gehen brieken. Das Geld reicht nicht aus. Die Schweiz ist so blöd. Dann blasen wir in die Schuhe. Euer Fleisch kannst du ja nicht fressen, wenn ich in den Aldi gehe oder in den Lidl. Also diesen Seich kann man nicht fressen. Das ist ja zäher als eine Schuhsohle, nicht? Ja, völliger Schwachsinn. Ich werde keinen Cent mehr irgendwie reinstecken. Ich werde da nie wieder hingehen. Ich werde ab sofort nie wieder in die Schweiz gehen. Nur wenn ich eingeladen werde, weil ich muss. Weil ich arbeitsbedingt muss. Ich werd meinen Arsch nicht mehr in die Schweiz hinbewegen. Es hat mich mental fertig gemacht. Meine Steuern muss ich bezahlen, wisst ihr, und ich gehe da so ins Minus raus. Jawohl, da sind wir natürlich sehr froh, dass Sie nie mehr in die Schweiz kommen möchten. Vielen Dank für das. Danke vielmals, merci. Alle Schweizer, ja. Ihr denkt, ihr seid was Besseres? Da habt ihr euch geschnieden. Ihr seid ein Haufen Müll. Geschnieden haben wir uns. Also wir denken nicht, dass wir etwas Besseres sind, sondern wir sind natürlich auch etwas Besseres. Denn wir haben nicht solche Drecksprodukte, die wir den Leuten andrehen in unseren Einkaufsläden. Wir doppeln. Verdeckeln sie ich nochmal, oder? Scheissdreck. Siehst du, hast irgendwann einmal einen Schweizer gesehen, der so ein Video macht wie du? Hä? Es war Spaß, es war Spaß, es war Spaß, es war Spaß. Es war Die neuen Spaß. Geschmäcker sind. Ah! Es war Spaß, es war Spaß. Ich will nicht gecancelt werden, okay? Ja, jetzt ist es plötzlich ein Spaß gewesen. Ja, nein, das war kein Spaß. Nein. Sehe ich effektiv nicht so. Das werde ich auch nicht so deuten. Nein, definitiv nicht. Ich hau jetzt dieses Video raus und dann kannst du mir in die Schuhe blasen. Nein. Das ist für mich kein Spaß.